Aber wir müssen eindeutig mehr Lampen verpassen, gell? Vielleicht sind da ein paar Bodenlampen in Blau. Also siehst du gar nichts mehr. Meine Kanten, wo sind die? Die brauch ich auch noch, gell? Weil die mehr mittige. Und dort hinten, wenn ich da nicht um. Der hat nicht Couch, ja? Bei der Tobber und der Blemi. Von der Beleuchtung her noch ein bissel bescheiden, oder? Da sag mal. Ja, haben wir noch ein Firepit. Mit der Firepit. Dort die Blemi. Iron. Mit den aus Eisen um. Wobei muss es sein. Oder Klangtier. Der aus Stein. Fireplace. Der war wie Brot. Oh Gott, ich seh's nicht mehr. Aber das Licht, das leuchtet uns ja auch schön. Oder wobei, sie geht noch. Keine silzige Grenzen. Aber das bredelt doch. Meine Wappe nicht ganz. Mit der Firepit. Bitte melden. Brennt da was ab? Ja, passt, gell? Man so Licht, dass man das Lager abbrennt. Bei der Tony Lounge. Ja gut, ich glaub, in jeder Eck muss kein Feuer sein, oder? So, meine trifft der Schluck. Aber von meim Winterlein. Da geht noch was hier, seht das? Alter, die drüber gehen wir weg da. Die kann ich dann, wart einmal. Da geht durch. Also mit da drin kann ein bissel gemütlicher sein. Da hängen da schön. Das ist aber der Firepit. Keine Sorge. Ist das nicht geil? Wenn an der Wand hängt. Kann ich brennen? Dicke, juckt mich gar nicht. Brennt mir nicht die Haare vom Schädel. Geht das besser? Nicht unbedingt, oder? Vielleicht sollt ich ein paar auslassen, ha? Da bin ich wirklich ganz so aggressiv. Pass auf, in der Mitte könnte man. Wenn du welche blau machst. Ist das der Plan? Oder wird das zu viel? Scheiß im Song, oder? Aber das mach ich offline. So krieg ich den Koller. So, pass auf. Der letzte Plan ist, die zu bepflanzen. Hey, es fehlt ein Pflänzchen, ne, pass auf. Wie schaut's aus mit den Lianen? Die könnte man da oben hängen lassen. Aha. Da schaut ja anders aus, schön. Pass auf, Mann. Da die Lianen. Da kriegt er ein paar. Damit es grünt hier. Aber die is da drunten. Ich glaab, des bau ich dann aus. Jetzt, wenn ich dort drumherum Treppen sieh, dann geht die Stuf nobi, gell? Bei der Trepp obi. Ja, wenn ich do was anpflanzen. Oder mach ich des? Alter, Buam, Dattel brauch ich. Blätter in Hülle und Fülle. Mit denen bauen mer. Do sin mer ja die Blättel. Kriegen mer do Treppen aus, ja? Bei der, wer bleibt do? Regal brauch ich aa keins. Den nemm ich mit. Meine Pflänzlein. Wart emal. Blättel brauch ich. Blätteltreppen gehen net, gell? Keine Treppen aus Blätter. So, jetzt hockt er schon wieder voll, oder was? Eine Katastrophe, du. Brauch ich mei Holz noch? Eher net, oder? Der Old Wood Wall. Meint der weg. Und die Kiste is bald voll. Das hab ich noch. Eine Plant Bomb. Die mach ich verdroh gleich. Okay, Buam, ich leg los. Ja, pflanzen wie en Dammischer. Wobei, schun von draußen, da macht des was her. Und theoretisch kannt ich noch die do wuchern lassen. Alter Bua, gib mer Pflänzchen. Aber damit's gleich mal grün wird. Gleich mal die Pflanzenbombe. Ich weiß nicht, was das ist draußen, ne? Geht die durch? Scheinbar nix. Geht das? Hopfland is schon mal. Ja, pass auf, da reiß ich gleich mein Bund raus, gell? Volle Freid. Ja, möchtest du vielleicht noch? Wenn du noch Wasser haben? Etwas Wasser? Wird da gefordert? Ja, da hab ich wieder keinen Platz. Moment. Die Pflanzenbombe. Wobei, die geht durch. Aber bumm, soll mir recht sein. Muss eh ein bissel grüner werden. Damit nach Leben ausschaut. Da bring ich noch ein bissel Abwechslung rein, gell? Ich mein, welche Disco hat das schon? Und das Grünte. Hätt er das? Aber den müsste man noch ein bissel ausleichten, oder? Der schaut bescheuert aus. Wenn du nix mehr siehst. Ich mein, du baust einen saugeilen Garten und da liegt im Finstern. Aber Kumpel, wie machst denn das? Wenn du Trick 17. Wobei, brauchst du zwei. Immer die gesprochene Sau. Und davor vielleicht noch ein Zäunchen, ha? Damit der Ronald dran bin. Hey, das ist ja Respekt, Bub. Die grünste Disco aller Zeiten. Aber lampentechnisch muss ich noch helfen. Wobei da drum, da seh ich die Säule nimmer. Also, Bruder, ich sag dir, langsam wird es. Mein Scheißhaus, ja gut, ich muss noch ausbauen. Ich glaub, das ist die kleinste Sorge. Ich glaub, da rum wollt ich kein Türchen haben, oder? Der Plan war, dass es offen war.